Freundinnen von draussen, herzlich willkommen zurück zu einem. Ne, warte jetzt. Wie heißt das Video? Ich bin der Can, 21, und habe nie können skaten. Ich bin Nati, bin bald 20 und ich bin noch nie beim Coiffeur gewesen. Hallo, ich bin Lara und ich soll etwas Dummes sagen, darum. Hallo. Tschüss. Yo, ich bin der Adi und man kennt mich, weil ich bin fucking fame. Es. Wie ihr unschwer könnt erkennen, sind wir nicht in meinem Zimmer, sondern im Zimmer von Nati. Keine Ahnung, was auf dem Bett schon passiert ist. Die wissen alle, wie das Format funktioniert. Man muss ein Wort sagen und dann müssen die anderen ein anderes Wort dafür herausfinden. Ein kurzes Beispiel, ein anderes Wort für extrem schön. Can? Nö. Okay, legen wir jetzt los, Digga. Ich kenn. Ein anderes Wort für Puppe. Spielzeug. Spielzeug. Barbie. Baby. Baby! Ja, aber nee, das kann doch nicht sein, Bro! Ich kann das doch nicht. Ein anderes Wort für Club. Disco. Tanzfläche. Dancefloor. Nein. DJ-Pult. Nein. Bühne. Stage. Es geht um den Ort. Tanzraum. Tanznacht. Tanzlokal. Bro, wieso sag ich immer? Wie dumm. Maske. Mundschutz. Schutzmund. Mundschutz, Nasenmundschutz. Mund-Nasenschutz. Ja, genau. Alter, ich hab schnell gesehen. Bei gewissen Leuten sollte man das ganze Gesicht schützen, finde ich. Ja, bei dir. Ein anderes Wort für wichtig. Important, importante. Kann man es in einem Business-Meeting brauchen? Das ist jetzt extrem. Wie ist ruhig, ich kann mich konzentrieren. Digga, du hast noch kein einziges Wort gesagt. Wichtig nehmend, ernst zu nehmen. Hast du schon ein Wort gesagt? Nein, wichtig. Ah, wichtig! Soll ich den ersten Buchstaben sagen? Nein. Ernst zu nehmen. Reformiert. Reflex. Relativ! Sind die beiden komplett behindert? Digga! Relevant, ihr Opfer! Bückel, Pickel. Dupf. Keine Ahnung. Bibeli, Bibeli! Ja, Oh Bibeli, Bibeli, Bro! Ein anderes Wort für Zeug fotografieren. Trainspotter! Ja! Trainspotter! Ich liebe Trainspotter! Trainspotter ist das Hobby, das du nicht willst haben. Nati, geh Trainspotter. Raus. Wieso bin ich so weiss? Du bist klein. Ein anderes Wort für Frau. Weibliche Person. Dame. Ja, aber Bro! Geh nee, Digga, es gibt, nee, ich finde das mega diskriminierend. Es gibt auch Männer und es gibt auch non-sexuell Binäre. Ein anderes Wort für Coiffeur. Friseur. Nee. Barbier. Klaus sagt auch nichts. Sicher, ich hab etwas gesagt. Hairstyle. Haarentferner. Haarklauen. Ja, aber Haardieb. Haardieb! Was? Eigentlich wäre es Hörli-Dieb gewesen, aber das nehmen wir auch. Ein anderes Wort für Finken. Kartoffeln. Hausschuhe. Ja, ein anderes Wort für logisch. Es ist ja klar. Oh, das ist so synchron gewesen, Digga. Erkennbar. Was, Digga? Ich weiss nicht mal, um was geht mehr. Um was geht's? Was ist logisch? Dass du dumm bist. Leichtfüßig. Es leuchtet mir ein. Einleuchtend. Ja. Oh, ich bin auf einem Run. Ja, aber schau mal. Ein anderes Wort für Eltern. Erzugspersonen. Ein anderes Wort für Arsch. Po. Budi. Hinten. Fudi. Viertli. Ja, du Fuck, du. Ja, gut. Jetzt kommt die Runde, wo ich den Can besiege. Schnauz. Moustache. Pornoschnauz. Schnäuzer. Oberlippenbart. Oberlippenbart. Das habe ich schon gesagt, Digga. Presse. Zwirbel. Mustachebart. Schnurrbart, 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 Schnurrbart. Ja. Raus. Es ist einfach easy gegen euch. Ich weiss echt nicht, was ich sagen soll. Messer und Gabel. Besteck. Ja. Nee, aber. Zeitgleich. Glühbirne. Pfunzle. Licht. Pfunzle. Was? Was ist das? Weißt du, was sie ist? Ein Pfunzle. Ein anderes Wort für Kichern. Lachen. Gigele. Ja. Tschüss. Da vergeht mir das Lachen, Digga. Ein anderes Wort für Brüste. Titten. Nee. Bubis. Nee. Brüste. Oberweite. Nee. Euter. Nati, du musst es Ich komme wissen. nur auf grusige Sachen. Ich kann keine Titten. Bubis, Titten. Melone. Ja. Ein anderes Wort für Sex haben. Ficken, Bumsen, Ejakulieren. Liebe machen. Schmusen. Kuscheln. Schmüsen. Es ist ein bisschen biologischer. Vegan. Der Akt. Ja! Was? Was? Wie viel? Veganer. Ah, tschüss. Ein anderes Wort für praktisch. Gäbig, gäbig, es ist halt einfach gäbig. Ja. Es ist einfach gäbig, wenn ihr jetzt den Kanal abonniert und dem Video ein Like gebt. Danke vielmals. Ein anderes Wort für attraktiv. Schön, Schön. Hübsch, anziehend. Ja. Aber wenn Girls anziehend sind, dann bin ich bei der Girl abziehend. Ja. Geil. V. Strauß. Vogelstrauß. Ein farbiger Vogel. Farbvogel. Flügvogel. Der ist ein Stehvogel. Ah, ein Laufvogel. Gehvogel. Ja, Laufvogel. Laufvogel. Ein anderes Wort für Unsinn. Unsinn. Dumm. Gugus. Geblieben, Gugus gewesen. Gugus gsi, Gugus geblieben. Dumm, Dummheit, dumm. Was? Ein Wort für Unsinn? Also etwas, was keinen Sinn macht. Jetzt kommt sicher Adi Totoro YouTube-Kanal. Ist es Nummer? Weißt du, was es Nummer ist? Ja, das ist klein geschrieben. Ein Scheissdreck! Ein Scheissdreck! Ein Scheissdreck! Ah! Digga, Wieso schlägst du die ganze Zeit? Etwas bestätigen. Zusage. Beweisen. Was ist das? Belegen. Ja. Ja, wie ein Brötchen muss man es belegen. Ein anderes Wort für Flugzeug. Flüger. Nein. Düsenjet. Lufttransportmittel. Flügel. Ein Flüger. Ein Gleitschirm. Gleiter. Ein Es. Flugobjekt. Ja. Oh mein Zeitspanne. Zeitraum. Timing. Zeit. Überhaupt. Leben. Ich weiß nicht, was es ist. Wir haben es einmal im Monat. Ah, Periode! Es ist eine Periode! Es ist eine Periode! Es ist eine Periode! Das ist vom Video, mal ein kurzer Applaus für uns selber. Ja, genau. Ich hab Risse in meinem Handy. Fuck. Schaut auf keinen Fall beim Kanal von Nati und von Lausch vorbei, weil jetzt sind absolute Scheißvideos online gegangen. Tschüss zusammen. Peace und Blümli. Nein, können wir es bitte alle zusammen ganz monoton sagen? Okay, Ja. 1, 2, 3. Peace und Blümli. Chappa, chappa, pa, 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 pa. Okay.